Ich habe schon mal her, da habe ich mir extra neue Viecher gekauft, gell? Ein Viecher? Ja, habe ich mir gekauft, neue Putzlumpen. Was brauchst du denn einen neuen Viecher, Mariechen? Da wollte ich doch Putz und Fecht, doch. Der hieß doch Buß und Beta. Früher hat man aber Putz und Fecht, doch, weil man da seinen Weihnachtsputz gemacht hat. Wenn wir da schon rausgewischt haben und so weiter, haben wir schon ein bisschen dekoriert und so. Hast du für Heiligabend schon mitten im November rausgewischt? Na, freilich. Und so lange blieb's dann Dreckert? Nee, bis zum Heiligabend? Ich bin doch allein. Ich trage doch keinen Dreck, nein. Die Schuhe ziehe ich mir außen auf und so, das passt schon. Ja, aber du hast doch gesagt, früher hast du das immer gemacht. Ja, früher, wo wir noch mehrere Leute waren, wo die Kinder da haben waren und der Mann und so weiter, habe ich immer geputzt am Bus und Beto. Nur am Bus und Beto? Nein, schon später auch, am Karfreitag und so. Nee, dann musst du doch den Putz und Fechtdach sagen. Was sagt man, haben wir doch gesagt früher. Das ist ein Wortspiel, was bei Putz und Fechtdach heißt, sagt man Putz und Fechtdach. Ja, und warum ist dieser Feiertag abgeschafft worden? Das ist ein protestantischer Feiertag, den sagen natürlich die oberbayerischen Katholiken gleich wieder ab, ne? Nee, das ist damit man die Krankenversicherung nicht so teuer hat machen müssen. Deswegen, da hätte man von Leichnam opfern können. Der ist ja schon weg. Nein, der ist noch da. Ja, aber wo sind die katholischen Gebiete? Da bei uns ja. Von Leichnam ist überall Feiertag, in ganz Bayern. Echt? Ja. Ja, Maria Himmelfahrt ist nur bei den Katholiken. Das ist von Neukamm-Römming. Nein, Maria Himmelfahrt, der Feiertag im August. Feiertag. 15. August, der ist bloß bei den Katholiken. Sollen sie alle Feiertag abschaffen, dann haben wir das einfach einheitlich. Und wer frei haben will, muss ja den Urlaub nehmen. Genau, sonst fünf doch mehr Urlaub kriegen, dann kann sich jeder selber raussuchen, wenn er frei haben will. Das wäre das Gescheitste. Ade, bleib schön.